Ich zeige dir, wie du ein strahlendes Augen-Make-up in rosa und grün schminken kannst. Es ist ganz einfach, also auch für Anfängerinnen geeignet. Los geht's! Zuerst trage ich den Lidschatten Rosenholz auf das ganze Lid auf und verblende den Lidschatten mit einem Pinsel. Jetzt nehme ich eine dunklere Farbe, die ich im hinteren Drittel von dem Lid auftrage. Ich nehme den Eyeshadow Muskat und diesen auch wieder verblenden. Als Kajal nehme ich die Farbe 112 Smaragd. Das ist ein schönes, strahlendes Grün, aber dennoch diskret und somit auch gut im Alltag zu tragen. Um dem Blick noch mehr Ausdruck zu verleihen, trage ich jetzt noch auf das bewegliche Lid einen dunkelbraunen Eyeliner auf. Und nun am Augen-Innenwinkel nochmal den Lidschatten 307 Rosenholz, um das Auge optisch zu vergrößern. Um den Look abzurunden, zum Schluss wie immer Mascara auftragen. Und hier noch ein Video mit einem weiteren tollen Farbtipp für dich. Wenn dir dieser Look in grün und rosa gefallen hat, dann gib dem Video doch einen Daumen hoch. Bis bald, deine Tina.